an Bord, fliegt los, aber es stürzt plötzlich ab, hier in den See. Alle Kinder und Begleiter ertrinken, statt Rettung kommt der Tod. Schrecklich, heute denken wir noch einmal daran, und ich habe ein Bild mitgebracht, das muss man zweimal betrachten. Einmal von unten, dann sind die Arme beinahe wie Wasserwogen, die das Kind umschließen, und es ist ein schwarzes Loch, dass das Kind dort hineinfällt. Tod, keine Rettung. Dann kann man aber das Bild auch von oben her betrachten. Dann sind es keine Wasserwellen, sondern dann sind es liebevolle Arme, die das Kind umfassen. Der Körper des Kindes ist wie eine Kerze. Vor dem schwarzen Hintergrund soll das Kind hell leuchten. Das ist unser Trost an diesem Tag, hier am Kampersee. Menschen machen Krieg. Menschen bereiten Unglück. Menschen bringen Tod. Wir alle leben wie vor einem großen schwarzen Loch. Aber Gott fängt uns mit seinen großen Armen ein. Und das ist unser Glaube. Gott hat auch für die Kinder am Kampersee seine Arme ausgebreitet. Ihre Körper liegen hier wohl im Schlamm. Aber in Wahrheit sind sie in Gottes Hände aufgenommen. Und damit wollen wir uns trösten. Im Leben und im Sterben sind wir bei Gott geborgen. Das wollen wir uns gegenseitig zeigen und uns, wie vorhin schon, an die Hände fassen. Ein Symbol für die Hände Gottes, die uns alle halten. Aber auch ein Zeichen, dass wir uns alle gegenseitig schützen und lieben wollen. Kein Krieg, kein Tod, sondern Liebe und Leben. Wir sind alle Kinder Gottes und beten gemeinsam, indem wir uns an die Hände fassen und beten auch für die Kinder hier im Kampersee. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Und dies zum Trost singt jetzt unser Sohn mit dem Bachchoral, das er gesagt hat. Vergiss mein nicht. Vergiss mein nicht, vergiss mein nicht, mein allerliebster Gott. Ach, höre doch mein Flieh.
dir Gnad geschehen, wenn ich hab Angst und Not. Du meine Zuversicht, vergiss mein Licht, vergiss mein Licht. Vergiss mein Nicht, vergiss mein Nicht, wenn mich die böse Welt mit ihrer Bosheit plaget und mir von Schätzen saget, die sie doch nicht behält. Ich bin ihr nicht verpflicht, vergiss mein Nicht, vergiss mein Nicht, vergiss mein Nicht. Vergiss mein Licht, wenn ich's dir herbe tut. Mir nimmt mein zeitlich Leben, du kannst dein Besseres geben, mein allerliebster Gott. Hör, wenn dein Kind noch spricht, vergiss mein Licht, vergiss mein Licht. Jesus, unser Trost und Leben, dir dem Tode war ergeben, dir hat herrlich und mit Macht Sieg und Leben wiederbracht. Er ist aus des Todes Banden als ein Siegesfürst erstanden. Halleluja, Halleluja. Nunmehr liegt der Tod gebunden, von dem Leben überwunden. Wir sind seiner Tür.